Herzlich willkommen auf RTL Tele Lützeburg und noch heute Abend spielen wir Picobello. Wer sind die glücklichen Kandidaten, die 3 Tele freigerubbelt tun und nur Glücksrad dürfen drehen, für eventuell diesen Jackpot mit heim können zu holen? Die lehrt sie logisch kennen. Den an dem Lohrbild könnt, der kann doch schon ganz lang. Die Damen und die Herren, hier ist den Dan Spogel. Guten Abend, live Picobello Freunde daheim. Und natürlich live Leute am Studio Kirchbirch. Ja, Zeitremecker für den Picobello. Ich weiß nicht, ob der gestorben geguckt hat. Ich habe schon mal die Leute abonniert. Die waren zu en gros mal gestorben. 400 Tele an 100 Tisch Mutter lebt. Wie 365.000 Euro einfach mal so zack rausgegangen sind. Stefanie hat den nämlich gewonnen. Und ich schon mal so gelost, es gab noch ein ganz lang Nacht zu Becken. Du hast noch richtig gefeiert gehen. Und wahrscheinlich am Ende werden sie schon nicht länger immobiliär stehen, für zu gucken, was dann so noch von Appartementen oder Häusern so durchgehen. Nun ja, das Floß hast du am Picobello. Jeder kann ja mal singen, spielt eine Suche, das machen, was er selber will. Ne? Heute sind natürlich ein bisschen Männer an dem Jackpot dran, weil du gestern rausgegangen hast. Wir sind heute bei 110.000 Euro, die können rausgehen. Plus natürlich das, was dann heute im Rat gedreht wird. Das Prinzip ist noch immer dasselbe. Ich habe auch heute von den Responsablen von der Loterie Nationale den heute einen Bon an den Grab gedreht. Und die vergestorben, habe ich sogar noch gehalten, du hast abgerubbelt, wenn ich drauf. Sie haben den heute erklärt, nur so viele Jahre, ich habe noch verstanden. Hand drauf steht nämlich Echantillon. Das heißt, den heute noch sowieso schon mal ein Verlierer. Den darf ich dann noch Haudremer gehalten, haben sie mir da freundlicherweise gesagt. Dann ist auch interessant zu wissen, mit den Suen, wo er dann die Billet kauft, auch wenn der Monika nicht sollte gewonnen, dann hat er trotzdem etwas gewonnen, weil die Sue gehen natürlich gesammelt und gehen immer gestiftet von der Loterie Nationale und das für den guten Zweck. Auch das mein Jasmin einen Applaus wert. Und wir sagen, der Loterie, merci. Eine andere Kleinigkeit tun wir dann noch nach 4 der Felder dran. Die sind gerade belegt, die Blodo mit 5.000 mit dem Kado dabei. Das heißt nämlich, wenn die Pullen darüber bleiben, dann haben wir eine Weihschaf am Wert von 15.000 Euro gefüllt mit den besten Krühen, die wir dann nach drop lehen. Voilà. Das ist pour la petite histoire, wie die Franzosen gibt. So, da gebe ich so, können wir lassen mit dem ersten Kandidat heute am Sonntagabend. Bonjour, je m'appelle Da Silva Carvalho Domingos. J'habite à Colmar-Berge et je suis au Luxembourg depuis 30 ans. Bon, c'était un jour que j'étais à la maison, je me sentais un peu tout seul là, et je dis bon, je vais boire un café. Et j'étais au bistrot là, à Colmar-Berg, café Van der Stuf. Je grattais tout de suite, et le premier 3 que je grattais, c'était juste le 3 télé. Et j'ai même dit à la dame, bon, je n'ai pas besoin de plus gratter, c'est déjà gagné. Je dois aller chez la télé. Si je gagne le jackpot aujourd'hui, bon, ça va être bien pour ma pension, que ça va venir bientôt. Et je vais aider quand même, j'aide au fils, je vais donner quelque chose à chacun au fils pour les aider. Da werden die sich natürlich freuen. Domingos aus Palma. Bonsoir, Domingos. Ouais. Dites-moi, vous jouez que le billet Picobello ou est-ce que vous jouez beaucoup d'autres choses? Non, je joue Picobello, je joue rarement même. Rarement. Je joue de temps en temps, je mets, Ah oui? je prends toujours pour jouer la carte en fait. Ok, parce que ça c'est bizarre parce que je connais beaucoup, j'ai beaucoup d'amis portugais et moi je croyais que c'est une nationalité qui aime jouer tout le temps, loterie, Zubito et toutes les choses comme ça. Pas moi. Ah non. Moi, je joue le Eurobillion, je joue le Picobello, c'est rarement. Vous regardez aussi le Picobello? Non. Non. Also, vous le jouez seulement. Sauf si vous êtes à la télé. Oui, si je devant la télé. Les Oui. vidéos, da könnt ihr Oui, ça, je vais voir maintenant. Voilà, Füssen, wie ist es? Miguel, spielst du selber noch ein bisschen Rubbelst du oder siehst du, das soll der Pop machen? No dem hin die 3 Tele gezündet ja also das ist sicher ja. Wir versuchen aber nicht so viel Heinz Domol, wann ich dran denken. Picobello als sich ja schon mal auf der Tele gesehen oder auch noch nicht, ne? Ja, nee, schon mal geguckt, ja. Okay, das müssen erklären, wie es geht oder weißt nicht aber? Ja, das war schon ein bisschen hier, wo ich gleich geguckt und ich meine, mein Bruder, den hat mehr erklärt. Hast du mir erklärt, ja, weißt du, wie es geht heute? Schon ein bisschen im Internet gucken. Okay. Tip top. Die heute préparé. Domingos, vous êtes bien préparé pour ce soir? Toujours préparé. Toujours préparé. Das ist ganz gut. Da gucken wir mal, Domingos, allez, ein Glückszahl bei euch. Quel numéro? Je vais choisir le 21. Le 21. Il y a une raison? Oui, c'est l'année de naissance de mon club, Sporting Club de Braga. Ok. Sporting Club de Braga. Voilà.
Ils sont toujours en première division? Presque champion. Un jour, on va être champion. Ah oui, mais il y a toujours les trois autres clubs. Il y a le Benfica, il y a le Sporting et il y a le Porto. Oui, mais avec le temps, ça change, ça commence à changer. Oui, ça va venir. Est-ce qu'il y a des pognons là-bas? Sporting Club Braga. Yeah? Ils ont assez de... Je pense. Ils ont terminé combien? C'est le quatrième, en fait, c'est le quatrième du pays, c'est le quatrième club. Ah, mais alors il y a des chances. Si, même chance. Pour jouer international. Si, elle va toujours en UEFA. Elle était déjà en champion. Elle est restée déjà en deuxième place. Et un jour, je pense qu'un jour, elle va arriver. Ok, et ils sont fondés en 1921. Oui. Okay, das ist mal der Fan, den hält nicht die Gründungsjahr von seinem Lieblingsverein von Sporting Braga. Da gucken wir mal. Avec quelle couleur? Bon, je vais choisir le rouge parce que c'est la couleur du maillot. Voilà, okay. Dann machen wir einfach mal das Orange, wenn wir heute rot. Okay? Also, wir so einfach, wir schwätzen nämlich von Orange, wir schwätzen heute für rot. Dann so nicht, okay, Domingos. Allez-y, für Nation Tour, und dann gucken wir mal, ob das da noch Glück bringt. C'est le besser die rouge, hein? Mais bon, 5 000 pour commencer, c'est déjà pas mal. À propos Braga, vous venez aussi de Braga ou... De Braga. Ok. C'est environ où dans le pays? C'est à 50 km de Bordeaux. Ok, plutôt au nord. Oui. Ok, moi j'étais au sud en été. J'étais à Lisbonne. Oui, maintenant nous sommes de l'autre côté, oui. Et j'étais une fois aussi au nord à Campo de Jales. Ça, c'est plus au nord encore. Non, das ist richtig Norden. Ja, das hat doch so ausgesehen. Mais richtig schön. Und dann Tondela, c'est plutôt au sud. Moi, je suis à moitié portugais. Oui, je vois. C'est vrai. Não falo português, eu sou luxemburguês. Eu chamo-me Dan. E tu? Domingos. Voilà, also das ist nicht egal was, was ich erzähle. Das ist alles so gelehrt, tu tens olhos bonitos. Voilà. Wat den Ojoch as de Bëssen wees den Weser wat en Richtung dat dat geht. Dat ze Sachen, die normalerweise nicht vu Mann zu Mann se. Das nur normalerweise haut es das gedet dat och mise flexibel. Gut Domingos, lo bra einer Zllen deux autres chiffres entre 1 et 100. Je vais choisir le 5. Le 5 parce que c'est le joueur préféré avec le numéro 5. Non, là, non. Okay. Là, faut pas exagérer quand même. Oui. Gut. Et aussi le 13. Ok, 5 an 12 die Literschein, die hummer dann Orlo. Und? 13, pardon, nicht 12, ja, 12, ja, 13 aus 13. Gut, dann ganz stark. Et je vais choisir le bleu. Aber wir holen le bleu, also mit anderen Farben. Gut, Domingos, allez-y pour le deuxième tour. Alors, muss besser dabei kommen, weil die 5.000 da. Dat kann interessant gehen. Jackpotfelder kommen no nicht nur genug. J'aimerais bien une fois der natürlich nicht man dann sie man aggressiv. Okay, also ich beruhige mich mal Domingos an 10.000. Das hat nicht geschieht. Wir können die größte Kuh noch immer machen avec deux autres chiffres entre 1 et 100. Was soll man dann dabei holen? Oh. Alors, je vais choisir le 28. Il en reste quelques-uns. Oui, le 28. Le 28, also da dann 20 an. Et le 56. Et le 56. Die kommen also da mit dabei. Und dann sind wir mal gespannt, wie es dann mit der Farbe geht. Wir hatten schon beide Farben, 2x 5000er. Quelle couleur on va prendre? On va prendre orange. Wir holen also, ou le rouge. Orange. Wieso gesagt, das nennen wir halt rouge, wenn dem Sporting Braga die ganz an Rot spielt. Wie wär's mit den Füßen? Auch Braga-Fan wie der Pap oder hat jeder seinen Cup? Absolut, Braga, natürlich. Allen zwei? Ja. Und du hast noch oben geguckt, die Matcher kriegen ja auch heute verschiedene, ne? Ja. Alle gut, also Braga ist schon eine Equipe, wo alle Matches verdrogen. Ja, gespielt Coupe d'Europe, hat der Pap gesagt und so weiter. Wir waren noch schon zu Dublin, das vergisst du so, wir waren zu Dublin auf der Final von der Europa League. Also, Braga auch schon dabei, ja. Wie war das? Ungefähr, ja.
2011 gin Porto portugiesischen Duell und gin Porto Duell, ja. Ja, der Fle lewer gin de Galvin, aber nicht gin Porto. Gut. Okay, also mir so alles wat man gesot mir sind rot, dann Domingos, le dernier tour, le troisième et puis le travail est fait. Hein. Une dernière fois, mir drehen am mir halen Daumen natürlich. Ja, das gut dass gestößt genau 10.000 kommt dann dabei wir sind also op 20.000 € für den Domingos à part l'argent pour les fils qui ont sûrement vraiment besoin oui. Qu'est-ce que vous allez faire avec l'argent à part les deux oui à part deux passer da bleibt nicht wahrscheinlich junge wie sind suchen dann war schmengen also bei der Familie du gehen sie eins Domingos merci beaucoup pour ce soir also 20.000 € heute Martin vous pouvez aller chez vos fils auf Tribüne an Eisen Jackpots den klummt das gut so da kommen lo von der Nigreisgänger Mecker 10.000 € matt drop der Tisch mir sind op 120.000 € an einem Day hört lo chance den nächste Kandidat zu spielen voilà, auf einmal den Roger Gunnowen Roger an dann hast du eng klein Premier also die gut Nouvelle dem Roger geht da sech tipp top ass gesonder Monter a Form méi huet Kehlkap an Kehlkampowder kann dafir ne richtig schwätzen man wo nick dat miret kënnen heieren an dafür so hun die 3 Tlle gerubbelt derft dann natürlich op Tlle kommen gesagt Jo vorbei hue ze sche rausgefies ne Roger ja an lo ass dann den hin all gut den andere Kandidaten ich kann drehen méi wenn man nick heieren werden se man dat am Vierfeld schon mat engem Wissier an am Direktor vun der Loterie National ze Summe gemacht an du hueten dann gesot gehabt wat dat den Welt an dafür spiel man einfach ein bisschen ernst aus wieso Roger da so nicht schlimm mir hun ich am echten Tour fällt Nummer 15 heute als gesot dafür get 15 € gleich belicht das ha innen bei mir den 10.000er fällt as dat am mir spielen mat der Farf Blo das wie gesot as am Vierfeld alles notiert gehen ich gut die Noten ha den Zähle geschrieben an dann Roger kann man lassen mat dem echten Tour. Nicht viel gefehlt gehabt so just nachschen Jackpot méi 2 Nation Tour mir sind also op 5.000 € an dieser echter Runde an schenkt zufrieden zu sinn Roger ja da das schon mal nicht so schlecht der tote viel warm zu gehen waren die 5.000 € so ich mal einfach so an dann fuhr man weiter mat dem zweiten Tour der Hummer dann nach Glückszullen 11 an Ursing die dabei kommen also 11 an Ursing ginn dann Orlo ha belicht ober dem großen Rat an der Roger oder ist direkt am Vierfeld gesot am zweiten Tour du hat war Diana Feier am Studio an noch die Anna Bull der Teich vu Blo switchen mal River op Orange an dann mach man dat wann das Studio bis Präder sech schmicken färwen oder bist gedauert bei dem Leittechniker los aber alles schön orange so wie dat soll sinn dass immer Frau erkenne lass den Roger mat dem zweiten Tour. €10.000 ja 10.000 € do assen zufrieden an mir sind mir gucken Summe Roger 15.000 € Hummer du op der Tafelstunde an dat best ass du man das nach nicht fertig weil du kom nach pur der Euroen dabei fir nach 2 aner Felder mir bleiben an der Gegend vun Ursing Well könnt nach Feld 20 an Feld
21 dabei auch de gin dann lo belicht an der Roger huet sech direkt am Anfang gesot ich fenke mat blo ich gin river op orange a gin dann awer zrick op blo also blo as 2021 schon mal ugeklickt an lo kann es spielen den Jackpot 15.000 zu sicher Fleisch könnten Jackpot mat dabei Roger das nicht. Gött interessant Fleisch ja Blofeld op 7.500 da si mat eng total vun 22.500 Euro Roger voilà je as zufrieden Roger vielmals Merci Dickensricko und dann 100 Bühnen well mir sind noch nicht ganz fertig beiden Mario ja mir sind noch nicht ganz fertig nach nämlich in Kandidat mir viel guckt man zu summen ob den Jackpot kommt mir mal wenn man es umdrehen dann gesehen 10.000 Euro kommen du mal dabei an mir sind lo dann ob 130.000 Euro hat ich gemengt 120 oder 130 voilà. Sie haben schon ein bisschen de Journée hier, meine Freunde rundherum. Ich mir sind hier an, wir gehen zu summen 1, also 130.000 Euro. Sind ihr bereit für den letzten Kandidat? Ja. Aber das ist nicht ganz überzeugend. Also, wenn wir das mal nachdenken, sind ihr bereit für den letzten Kandidat? Ja. Voilà, und noch die Person stellt sich selber vor. Ich bin Lydia Fehlinger und ich wohne zu Aselburen, das ist bei Ölven. Ich habe mein Picobello los zu Wünsche an der Station Kuwait gekauft, morgens früh 7 Uhr. Ich habe aber echt wirklich gerubbelt gehabt. Und da habe ich dann gesehen, dass ich die 3 Televisionen gewonnen habe. Und ich den Jackpot heute gewonnen. Ich gebe mein Haus ein bisschen renovieren. Und ich gebe eine schöne Vakanz fahren. Und das weiß ich noch nicht. Da habe mir noch nicht viel Gedanken darüber gemacht. Ja, aber was ja auch normal ist, ne? Die willst du ja gar nicht, wie wir das mal holen. Guten Abend. Guten Abend. Ja, total okay wert für dich schon immens Gedanken an den Kopf zu zerbrechen, weil jemand so möchte. Dann denken die schon, kaufen sich neuen Sportswohnen, deutsche Sportswohnen, da geht jemand 15.000 Themen, da kriegt ihr noch kein Sportswohnen dafür, ne? Ja, nee. Genau. Das wäre immer gut, Ethnomännern zu machen, ne? Ja. Gut, 15.000 ist aber das Minimum. So ein Kleinigkeit gibt es, ein kleines Favor gibt es aber machen, oder? Ja. Was dann zum Beispiel? Ein gutes Essen, oder? Ein gutes Essen, ja. Und dann noch ein Vakanz gehen. Ah ja, okay, ja. Also kriegt ihr genug für 15.000. Ja. Ja. Wie gibt der Mann an Vakanz gehen? Ehren die gute Freundin, Pierrette? Ja, sie kommen dann noch am September, aber ich gehe mit Frankie. Ah, okay. Ja. Also, Pierre, das ist die gute Freundin, ne? Ja. Pierre, wie hat er reagiert, da wird geheischet, schon 3 Tölle gerubbelt? Ich habe das ganz flott von hier und ich habe ihr auch alles Gutes gewünscht. Und hat er das verdient, hat seine ganze Lebenszeit hart geschafft und dafür wäre es schön, wenn es ging, dass mich gewonnen wird, eben geht. Also das Mädchen ist dann den Jackpot von 130 plus nach mal drauflegen. Das waren wir schon mal live hier davon. Ja, das stimmt. Und du hast gemerkt, das waren ehrlich wieder das tut. Das war nicht für einfach nur zu sagen, oh, für das mich dann nur an Vakanz Lydia. Nee, das war ganz ehrlich gemeint und ich meine die Foto zu pur ein flott Reis machen. Wir trinken noch einfach verlot Daumen und dann legen wir las mit einem echten Glücksfeld. Was tun wir da für eine Nummer? 44. 44. Weil? Ich habe meine Freundin kennengelernt. Mit 16 Jahren. Und dafür 44, das liegt ja auf der Hand. Ja. Also ich habe ja nicht so richtig verstanden. Ne? Also, ich habe sie kennengelernt, aber ich 16 Jahre. Und wir kennen uns so 44 Jahre. Ah, okay, gut. Ja. Ich hatte Liane ja. Nicht direkt gefunden. Gut, Lydia, also, die haben wir schon mal, die 44, die liegt, auf was für eine Farbe holen wir? Blau. Matter Blau. Lydia, toi, toi, toi. Merci. Ja, gut, dass es nicht viel gefallen ist.
12.500 für unzufänken, da seid gar nicht so schlecht aus. Aber Lydia, die ganz Klick, auch die da sitzt, an die Rest, die vielleicht nicht konnte mitkommen, sie sind eigentlich auch froh am Wein. Nee, nicht so. Nicht so. Nee. Nee, wenn ihr aber mal ein Glas serviert, kriegt er so da nicht unbedingt. Nee. Weil wir auch feiern der Kasen dran. Ja. Wo ihn dann noch kann den genialen Kado gewonnen, nämlich. Das weiß ich, was zu tun hast. Ja, dann. Wen? Mit wem hat er noch geschwärzt? Das meine Kollegen. Martin alle gut. Weißt du, was zu denen hören? Ja. Oh, also ich kann den Poet zu Mac rufen, ne? Da werden bestimmt noch Putze von ja, das wäre kein Problem. Die Flaschen, da kriegt man heute gemacht, ne? Gut. Ja. Da fahren wir weiter. Zweiten Tür, Lobreimer Tisch und noch 2 Felder, also 2 Glückszahlen. Ja, das 13 auf 74. 13 auf 74. Das ist doch eine Geschichte, Hannah. Ja, 13 aus der kleinen Maxl-Welt kommt. 34 Jahre, oder? Den 13. Ja, den 13. Okay, ja. Ja, an der verschiedenen in Schengen Bonjour. Ja, da guck mal, die Dote kann man, da wo die rote Lurde hast. Ja, aber ich so an dem Carlo, an dem Liz, an dem Jan, an dem Piet, für ihre Max, wo sie lo nach Nokrit tun. Alles Gutes. Und merci für alles, was du auch schon für Eis gemietet hast. Voilà. Also die sind so live, alle gut, man, die darf klappen, ja. Gut, du trinken natürlich alle Gute. Von der Toilette werden Public Viewing organisiert gesehen. Du trinken natürlich alle guten Daumen, dass es klappt. Ziffern Hummer, was tun wir für Pfaff? Blo? Blo bleiben wir. Gut, Lydia, da muss man nur gucken, wer bei die 12.5 dabei kennt. Ja. Wir waren noch bei, ja, die blöd topisch orange Bulle, die hat mich schon genervt, das ist nicht so lange hier. Ja. Deelung auf dem Feld. Ja, da ist bloß nicht weiterkommen. Aber 7.500 sicher mal dabei. Da sind wir sicher dabei gerechnet. Ob 20.000 Euro an, du hast nach mehr zu holen. Mal weiteren Glücksziffern mit Felder, wo die an die Bulle sollen bleiben, wenn möglich. Das ist dann den 19 an den 21. 19 an 21 kommen dabei. Ich gucke mal lecker, sie sind relativ verdeelt, aber so. Also die Leute auch gerne so bei denen an einem Block, ne? Das haben wir viel drüber gesehen, wir haben echt einmal verdeelt. Was für ein Farbe wollen wir, Lydia? Orange. Wir holen Farbe Orange. Wir wissen also, das heißt, wir wissen noch ein Dekor, schon als geschieht, hier am Studio. Eine letzte Kehr können wir nur drehen. 20 Mil sind sicher, Lydia, ne? Die hält keine nicht mehr, ja? Nee. Ja, also guck mal, was du noch dabei kennst. War möglich ganz viel, okay? Ja. Fort du. Voilà! Lydia! Komm bei mich! Oh moi! Voilà, das war so einmal Daumen mit gedrückt und der Toten. Ja. Komm, wir gucken mal. Da steht der Schiffer. 155.000 Euro. Geh mal auf Asselburg. Ich meine, ganz Asselburg aus dem Häuschen. Aber du sind doch noch nicht so viele, das weißt du. Nee. Ja, gehen wir da schon, das war mal Maison 1 bis Maison, oder geht los Straßen? Ginsterstoß aber schon. Ja. Zeit wirst du mal Wölle rundherum geführt sind, da sind noch Schüste, da waren Häuser noch, ja. Ja. Dann stehen wir schon auf Asselburg, da freuen sich wahrscheinlich alle Guten am ganzen Norden. Mam Lydia 155.000 Euro. Gehen also matt an den Norden. Mehr schön hätten wir von diesen Abend nicht hinten abhalten. Den Jackpot geht also, indem du gestern schon rausgegangen hast, heute Abend nach ein Kehr raus, also 155.000 Euro. Das heißt, beim nächsten Picobello an pur Wochen, da haben wir dann eine in Jackpots, die bei 100.000 Euro wert sind. Wir fangen also ganz neu in dem Moment da an. Was ist bis du noch machen? Ganz viele Rubeln. Meldet so wie Lydia immer im Druck leben. Irgendwann ein Kehr. Irgendwann geht Hoffnung nicht ab, dann hast du die richtige Los mit dabei und dann sehen wir es dann hier am Studio rüber. Macht noch gut, bis geschwind an eine schöne Rentrée, wenn dann demnächst so weit ist. Bis dann, ciao, Eddie.